Nei, ihr wüsset nöt, was das für einen isch. Oh, er zücht mir en Ring durch mini weich Nase. Und an dem Ring het's en Strick. Und mit dem Strick kann mi jedes Kind umzehren, wie es will. Tag für Tag muss ich schwere Lasten durch die Wüste schleppen. Meine Lebtag. Und wenn ich alt bin, tut er mich schlachten. Und aus meinen Haaren macht er Mäntel und Decken. Nimm mir's nicht übel, da will ich nicht mehr bleiben. Ich gang fort, so weit mi d'Bei träget. Und sie ist traurig weiterzottelt. Kaum ist es fort gsi, kommt wieder jemand. Und das ist ein kleiner Mann gsi. Graue Haare hat er gehabt und ein Gesicht voller Falten, kleine, schlaue Äugli und eine lange Nase. Auf den Schultern hat er einen Korb mit Werkzeug getragen und auf dem Kopf ein paar Holzlatten. Ganz ist vor Schrecken bockstill gestanden. Sie hat ja auch noch nie einen Mensch gesehen gehabt. Aber weil er zwei Beine hat, hat sie gedacht, das sei jetzt einer. Der Leu hat fast müssen lachen, wo er den armseligen Kerl gesehen hat. Er ist zu einem ane, hat an ihm geschnuppert, hat ihn von oben bis unten angeschaut und zu ihm gesagt: